Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Wir sind immer noch im Dungeon, was heißt's? Dingsbums? Dungeon? Schädelhöhle? Ja, Schädelhöhle heißt's, glaub. Und wir sind letztes Mal in der Lava gestorben, wegen dem Scheiß da, weil ich nicht schnell genug gewesen bin. Weil es ist hure knapp. Gesehen, wie knapp da ist? Also man muss wirklich hure schnell laufen. Stirb. Immerhin erstmal das Leben, danke. Weil, wie alle wissen, ich bin ein Gamer und darum habe ich kein Leben. Und darum brauche ich Leben in Videospielen. So. Das ist die Frage. Eigentlich müsste ich ja nur da hin. Tada! So, und jetzt können wir da so. So. Ciao, Fledermaus. Und jetzt einfach nicht in die Lava rein. So, Dankeschön. Haben wir da den Bossschlüssel? Ich hoffe doch. So. Ich denke nicht, dass sie gumpen und gleichzeitig das Viech bedienen kann. Ich könnte nämlich dort zu dem Topf, der gerade links ist, da. Aber dann würde ich sagen, gehen wir mal da rüber und schieben den da drauf. Dann gehen wir da runter. Und jetzt? It's very interesting. I have no idea. Actually, I have no idea. Nein, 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 nein! Fuck! Fuck, fuck, fuck! Bitte, dass ich sie da verschieben kann. Nein, kann ich nicht. Logisch nicht. Ah, wieso? Wieso bin ich dort runtergekumpelt? Wieso? Okay, dann machen wir jetzt alles nochmal. Jetzt können wir schauen, ob das Glück war. Oder ob ich das wirklich kann. Weil ich kann, ich bin nämlich voll der Könner und so. Der Könner und so, ja. Ja, das war der Könner und so gewesen. Also jetzt, das ist doch ein bisschen peinlich, oder? Aber was will man machen? Ja. Okay, so. Jetzt kommst du. Weißt du, kannst es. Kommst du, Link. Nicht zu weit raus, nicht zu weit raus, nicht zu weit raus. Ah, wow. Das ist immer so ein uhure Kneppe. Stirb. Hey, du hast mal das Herzchen. Finde ich nett von dir. So. Ja, das war geschickt gewesen. What the fuck? Nein. Was zur Hölle? Okay, ich muss mich konzentrieren. Merke ich grad. Aber jetzt kann ich immerhin grad direkt so da hin. Jetzt einfach so, da, so. Tüdelö. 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 Und jetzt gumpen, ohne die Lava zu kriegen. Tada! Dankeschön. Und jetzt muss ich schauen, wie will ich das machen? Schiebe die. Ich darf einfach mal nicht zerstören, solange ich es noch könnte brauchen. Vielleicht tue ich das einfach da an. So. Kann ich einfach das da anschieben und dann kann ich so machen und mein Gott, bin ich gescheit. Moment, der Bossschlüssel! Und wir haben noch 10 Minuten Zeit für den Boss. Und das heißt, wir machen jetzt den Boss. Es wird jetzt die Boss-Folge, weil ich so Boss bin. Yeah. Oder so ähnlich. Jetzt da über. Du. Also die Musik ist schon geil, aber es geht mir manchmal schon ein bisschen auf den Sack. Dankeschön. Federe. Dankeschön. Mensch, schon 262. Fuck, was machst du da? Ich frag mich, kann ich dich mit... Ah, das ist aber interessant. Können wir nochmal ein bisschen rüber. Dankeschön. Dann mal schauen, ob wir uns da können mit irgendwas Herzigem eindecken. Herz? Ja, ah, da Herz. Dankeschön. Und jetzt gehen wir Geht de Boss platt machen, ey. Oh Gott. Ja. Ich habe definitiv auch schon. Ja, okay. Aua. Aua, hör auf. Ja. Jetzt. So. Moment. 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 Das ist keine Falle. Ich hätte den Boss gerade wirklich besiegt. So, total. Neue Herzcontainer. Was ist da für ein Boss gsi? Jetzt wirklich, was ist da für ein Boss gsi? Ich find's zwar gut, aber what the fuck? Du hältst die lodernde Flamme, eine Essenz der Zeit, bla bla bla. Und stete Herzen erhalten durch sie die brennende Leidenschaft eines Helden, bla bla bla. Wichtiges Geblaber. Sehr philosophisches Geblaber. So, Marco Baum, wo ist der nächste Essenz? Ja. Immer mehr meiner Erinnerung. Immer mehr meiner Erinnerung kehrt zurück. Der Kamm nördlich von Nairus Haus steht in Verbindung mit den Essenzen. Das ist aber wundervoll. Hey, hey du. Okay, damit hat sie schon mal noch eine Kahlschere. Und Plonk. Wir brauchen den Trank, wir brauchen den Trank, wir brauchen den Trank. Und dann der Ring, der Ring, der Ring, der Ring. Ja, wir treffen schon wieder auf, ne? Ah, fuck. Gib mir doch den Ring. Was bist denn du für eine? Ich lade dafür kein Herzli. Und da schau mich. Haha. So. Ich würde sagen, jetzt kann man nämlich die coolen Kerne ausprobieren. Weil, mit denen kann man sich portieren! Yeah! Und zwar nach... Wohin wollen wir? Wir wollen oberhalb von ihrem Haus, dann gehen wir doch da südlich. Und, vielleicht zuerst mal... Pff, what the fuck? Vielleicht zuerst mal unseren Vorrat um. Mal schauen, was wir... Nix, okay. Wir kommen von der Vergangenheit dort hin. Wo haben wir ein Portal-Ding? Irgendwo da oben vielleicht. Irgendwo da oben beim Makrobaum vielleicht. Hey Marco, wow. Ja, da wissen wir. Muss doch nicht traurig sein, ist alles okay. Ich gehe mal in die Vergangenheit, weil jetzt haben wir da Lied. Und dann kommen wir dort beim Shop, kommen wir in der Vergangenheit einfach wieder so zurück, ohne uns darauf achten zu müssen, wo das ist das Portal hat. So. Ich muss schauen, wo das mal hin. Ist schön, dass da dauernd so Zeug rauskommt. Das hätte aber vorne können gut gebrauchen. So, jetzt gehen wir einfach mal da zurück. Ich glaube, das ist ein bisschen zu weit rechts. Aber vielleicht geht's ja. Oder? Voll im Ding, das heißt auf und eins nach links. Also eins auf und eins nach links, müssten wir denn da? Kann das sein? Können schauen, ob das funktioniert. Vielleicht auch nicht. Vielleicht habe ich mich verrechnet, vielleicht stimmt's. Nope, noch eins nach links. Fuck. Ah, fast. Ja, aber halt von da aus, hey. Okay. Und dann kann man nämlich, weißt du, das ist ein Sondershop. Wahrscheinlich ist genau das gleiche wie in Oracle of Seasons. Plop. Okay. Hallo. So, jetzt gehen wir runter. Und was haben wir da unten? Wir haben definitiv nicht genug Rubin. Fuck. Merke, wir müssen nochmal zurückkommen. Because off, wir könnten einen neuen Herzcontainer bekommen. Fuck. Egal. Denn... ich glaube dort oben, also wir müssen ja einfach sowieso mal dort rauf. Und in Zukunft können wir immer, so gehen wir mal in der Vergangenheit dort rauf. Und zwar... So da. Because, also zuerst mal gehen wir da runter. Dann kann man nämlich da so Plätzli tauschen. Wenn das Ding lang genug ist, ich denke, what the fuck. Da haben wir sicher einen Ring drin oder so. Oh, was bist denn du? Wie ich doch den Geruch und den Klang der See vermisse. Vor langer Zeit war ich der beste Musiker der Zora. Mit einem Instrument könnte ich in Erinnerung an meine Jugend schwelgen. Ich werde das Gefühl nicht los, dass wir immer noch was mitbringen. Was haben wir denn im Moment? Ein Klebebad. Ist da echt etwas Witziges? Da könnte etwas Witziges sein. Und wir wissen doch, wer etwas Witziges sucht. Die komischen Damen und Herren Schausteller, die dort irgendwo da vorne stehen. Dann gehen wir doch gerade mal schauen. Da sind sie nicht. Sind sie in der Vergangenheit oder in der Zukunft? Scheint, das wären sie in der Zukunft. Dann gehen wir doch kurz in die Zukunft. Ich finde das so geil, dass wir jetzt einfach überall können hin. Also, überall in die Zukunft. Dann gehen wir doch einfach mal in die Zukunft. Da. So, hey, da. Ich will doch nur, dass die Leute lachen. Das kann doch nicht so schwer sein. Gibst du ihm den Klebebart? Ja. Ein urkomischer Schnurrbart. Das ist ja ein Brüller. Pass auf, Kollege. Ich erzähl dir meinen besten Witz. Also, super, was? Du hast einen Witz gelernt. Super Zeichen für einen Witz. Kannst du überhaupt Witze erzählen? Also ich weiß, wer mir einen Witz erzählen. Und zwar dem traurigen Ding, Typ, der da drinnen steht. Hey. Wer bist du? Nun, willkommen in meiner Dunkelkammer. Ich bin so bedrückt. Ich möchte laut lachen, bis ich alles vergessen habe. Dann kann ich endlich unbekümmert sein. Ah. Erzählst du ihm den Witz? Jo. Das ist wohl... Hä? What the fuck? Huch, was ist das? Ah, ah, oh, das ist so witzig. Ah, dass ich vergessen habe zu lachen. Danke, danke. Nun kann ich endlich so bedrückt sein, wie ich möchte. Such dir irgendein Buch aus dem Regal aus. What the fuck? Das ist ein Schundroman. Banal und trivial. Wer wird denn das Buch? Da weiß ich jetzt gar nicht, ehrlich gesagt. Aber wir haben schon wieder zwei Vertäuschlereien gemacht. Das finde ich gut. Schundroman. Mysteriös. Vielleicht wird es irgendeiner von den oben. Gehen wir mal rauf. Müssen wir wahrscheinlich sowieso gerade jetzt wieder in die Zukunft wechseln? Vielleicht auch nicht. Keine Ahnung. Aber wir kommen da auf jeden Fall dann mal weiter. Mit unserem schönen Greifhaken. Yeah! Ding. Gehen wir mal da. Was haben wir denn da? Du, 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 du. Hier sind wir Koronen zu Hause. Wie furchtbar, der Älteste wurde verschüttet. Was sollen wir nur machen? Hilfe, schnell! Der Älteste wird sterben, wenn wir uns nicht beeilen. Wenn wir doch bloß eine Donnerblume hätten. Der Älteste ist verschüttet, doch wir Koronen allein können ihn nicht befreien. Wenn wir die legendäre Donnerblume hier hätten, könnten wir das Geröll wegsprengen. Ich helfe einmal. Haha. Ja, ich würde sagen, dann tun wir nächstes Mal eine Donnerblume suchen. Jetzt da irgendwie so ein Gascha-Dings. Jetzt sicher, oder? Haben es doch gewusst. Nehmen wir doch das nächste Mal der Donnerblume suchen. Es wird sicher ein richtiger Wumms geben. Und befreit der Älteste von der Gorone. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss.